Hi Leute und herzlich willkommen zum 10. Tag der IAE 2955. Wir haben gestern zwar Aegis verpasst, heute ist aber Best-in-Show-Tag. Das heißt, laut Plan können wir uns heute die 4 Best-in-Show-Schiffe ansehen. Ich bin mal gespannt, ob die Messehalle entsprechend umgebaut wurde oder ob die Schiffe an den Leihterminals zur Verfügung stehen. Egal wie auch immer, wir werden es gleich sehen. Bis gleich in der Messehalle. Enttäuschenderweise ist die Messehalle immer noch die gleiche. Hier wurde nichts eingebaut für das Best-in-Show. Aber ich sehe, es gibt ein Best-in-Show-Poster. Das hing, glaube ich, schon die ganze Woche. Das werden wir uns mal aus der Nähe ansehen und schauen, wer die Best-in-Show gewonnen hat dieses Jahr. Und da haben wir die 4 Gewinner des Best-in-Show-Wettbewerbs dieses Jahr. Da haben wir auf Platz 1 die Polaris. Ganz klar, das aktuell größte verfügbare Schiff. Auf Platz 2 die Aska. Das ist sehr verständlich, weil mit dem großen Laderaum ist das ein sehr guter und sehr vielseitiger Daily Driver. Wir haben auf Platz 3 die ikonische Zeus Mark II ES. Hatten wir schon mal drüber gesprochen. Die ES-Variante ist wirklich sehr schick. Allerdings ist die CL-Variante mit dem größeren Frachtraum schon einigermaßen zu bevorzugen. Und wir wissen ja, die kleine Tür am Heck, die es nicht erlaubt, einen Ursa-Rover mit an Bord zu nehmen, ist bei beiden Schiffen problematisch. Und auf Platz 4, überraschenderweise, hat es die Gladiator, ein uralter Bomber, geschafft, der seit einigen Jahren schon nicht überarbeitet wurde. Ja, wie auch immer das funktioniert hat, aber das sind die 4 Best-in-Show-Schiffe. Da noch nicht umgebaut wurde und die beiden Aegis-Schiffe, die Aegis ausstellt, noch da sind, würde ich vorschlagen, wir schauen mal in Halle 2 und sehen uns die Aegis-Schiffe an. Hier haben wir die beiden Kandidaten von Aegis, auch sehr schön mit dem riesigen Aegis-Logo hier. Die Aegis Titan, ein Starterschiff, und die Aegis Saber Peregrine, eine Neuentwicklung der Aegis Saber. Wir haben uns beide Schiffe schon zu Genüge auf den anderen IEAs angesehen, deswegen werden wir das heute nicht wiederholen. Ich hätte gerne einen Kaffee. Okay, ist ja gut. Nachdem die Best-in-Show-Schiffe leider nicht ausgestellt sind, schauen wir mal am Leihbildschirm, ob wir hier die Schiffe ausleihen können. Und wir sehen, allerdings, wir können die Schiffe aller Hersteller ausleihen. Und dann sind dann logischerweise auch die Schiffe, die Best-in-Show gewonnen haben, dabei. Aber da wir gestern Aegis nicht hatten, können wir gleich nochmal durchgucken. Vanguards gibt es, Sabers, Retaliator, Redeemer, Reclaimer, die Hammerhead, Gladius, Eclipse, Avenger in 4 Varianten. Und das war's für Aegis. Tja, ist echt schade, dass die Best-in-Show-Schiffe dieses Jahr nicht ausgestellt sind auf der Messe, denn ihr kennt das ja noch aus den anderen Jahren. Die Best-in-Show-Schiffe bekommen immer eine besondere Lackierung zur IAE. Und ja, die Lackierung können sich dieses Jahr nur diejenigen angucken, die diese Schiffe auch besitzen und damit fliegen. Für uns arme Leute gibt es da dieses Jahr keinen Zugang dazu. Aber wir lassen uns davon nicht die Stimmung vermiesen. Schauen wir mal. Ja, es müssten noch ein paar Bars in Orison geöffnet sein. Und da können wir dann den Tag in Ruhe ausklingen lassen. Ja, ich würde gern ein Bier trinken, ein Pike Liberty Ale, bitte. Ich habe schon bei deinem Kollegen bestellt. Ja, mein Bier, Bro. Versuchen wir es mal hier an der äußeren Bar. Hi, ein Bier bitte. Ja, hallo? Haben Sie mich verstanden? Ja? Ein Bier bitte? Nein? Okay. Ach, verdammte verwöhnte Orizoner. Ja, was soll ich sagen? Das war so ziemlich von der IAE. Es steht jetzt nur noch Finale an, also quasi alle Schiffe sind ausleihbar.
Und wir haben gerade auf dem Messegelände gesehen, dass das jetzt schon so ist heute zum Best in Show. Ich weiß nicht, was beim Finale noch kommen soll und ich glaube, das Finale können wir dieses Jahr ausfallen lassen. Und ich hoffe einfach, dass die Messe nächstes Jahr wieder an einem Ort stattfindet, wo die Leute freundlicher sind und man da auch einen Drink bekommt am Ende. Ich danke euch fürs Zusehen, danke, dass ihr dabei wart. Natürlich geht das Abenteuer Road to Pyro weiter. Lasst mir also ein Abo da, damit ihr die Folgen nicht verpasst. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir gerne auch ein Like da oder gebt mir Tipps in den Kommentaren. Wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dahin einen guten Flug und jederzeit einen warmen Kaffee.